Wissen Sie noch, wo Sie sind? Entschuldigung, ich habe das Klavier gehört und dachte, hier ist die Hotelbar. Ich fürchte, nein. Ist das dein Zimmer? Ich kenne sie doch gar nicht. Ich bin deine Frau. Schenk mir dein Herz, ich pass auf auf. Das Glück zieht ein in unser Haus. Ich habe es nur für dich gebaut. Wer war ich? Wer war ich früher? Sag es mir. Du warst ein Star. Deine Konzerte waren voll oder wir haben wie jede Menge Platten. Wir wollten jetzt Musik machen. Erinnerst du dich? Erst will ich ein anständiges Zimmer. Vorher trete ich nicht auf. Ah ja, klar. Du willst dich im Ernst mit dem Schlagerfuß in die Bett aufmachen? Und am Ende starten wir noch durch. Obwohl wir keine 80 mehr sind. Schau mich bitte nicht so an, du weißt doch ganz genau, so kann ich nicht singen. Wir brauchen dringend einen neuen Text. Dies wird auch noch das Lied singen. Irgendwo. Les贊 Wir brauchen dringend ein album. Vielen Dank.